Nachtrag muss ich jetzt noch machen. Wir sind nämlich hier gerade dabei, eine Quietsche zu machen. Ne? Fragst dich jetzt sicherlich, was ist eine Quietsche? Eine Quietsche ist doch auch mal ganz gerne. Heute gibt's mal Gorgonzola Birne Quietsche. Dazu haben wir schon einiges vorbereitet. Guck mal, hier ist schon der Teig. Oh. Das wird schmecken. Ja, das Pulvinchen ist schon fleißig am Brutzeln, braten. Guck mal, sieht doch schon gut aus, oder? Voll lecker. Also den... Halt mal richtig Ne? Nicht wundern, das Blaue ist bloß verschimmelte Birne. Ja, Gorgonzola kommt erst später drauf. Also denn. Schade, dass das Video schon wieder zu Ende ist. Ich hoffe, euch hat das Video so sehr gefallen wie uns. Wenn ja, gebt einen Daumen nach oben oder schreibt was Lustiges in die Kommentare. Wir freuen uns über jede Mitteilung von euch. Wir stoßen auf euch an. Bis bald, eure Vulva und Vulvinchen.